Die Reih dazwischen, die gfallt mir noch nicht. Ich glaub, da müssen wir noch ein bissel rumfeilen. Hat er noch Stroh? Nein. Hat er Stroh? So, gib mir Stroh. Hätt er einen geflickten Strohbund? Dann passt es. Scheiß ich mir durch, wart einmal. Man könnte ja gleich welche basteln. Der Prozessor, viermal. Und, wo is er? Mister Prozessor, ich seh ihn nimmer. Ja, da is er. Kann ich stoppen? Aha, so geht es. Wart einmal. Machen wir im großen Stile. Nochmal viere. Alter, da kann er basteln wie ein Blöder. Da is immer ein Schwein. Damisch oder lebensmüde? Ich glaub beides. Das Dach der Blätter, wo is das? Ah, das geht auch schön. Was sagt der dazu? Thatched Wall Slab. Und was wird das? Alter, Buam. Ich find kein Stuhl da, gell? Schleicht jetzt. Geh hinaus mit dir. Wird er noch frech, oder was? Du schleichst, gell? Aber gleich. So, bin ich verseucht, oder was? Und, was das? Passt. Alter, wir waren ja beim Dach. Thatched Roof. Wo is das? Seh ich nicht. Der wird erinnert. Ah, da is. Möchtest du solche haben? Oder, wart einmal. Oder möchtest du solche haben? Pass auf, Eckerl gibt's da. Und bei dem gibt's auch Eckerl. Also ich sag dir eins, das gefällt mir besser. Der sollte ja basteln. Mehr Thatched Wall. Aus Lianen, toll. Haben wir keine mehr. Mehr Lianen. Da muss ich mal in den Dschungel schauen, da gibt's jede Menge Lianen. Meine Öfen. Alter, acht Stück. Bedrock. Scheiße. Und es mangelt ja an Bedrock. Hab ich noch einen? Mister Bedrock. Nix mehr, das ist der Ernst? Tatsächlich, kein Bedrock mehr. Da geht schon ein bissel was. Bei daf Kistel. Wobei, es langt eh schun. Un wart emal. Schädel brauch ich aa noch. So, mache mer Schilder. Blue Stained Glass. Blue Wood Wool. Möcht Holzschädel. Wobei, andere gibt eh nix. Gibt's eigentlich aus Stein? Gibt's aa, gell? Wobei, Holz is schöner. Do is immer Holzschleps. Brauch ich aa noch. Jede Menge Holzschleps. Bevor die wieder alle sind. Ja, so mehr stockfinster. Na, wart emal. Meine Kistel. Thomas. Ja, bei der tollen Signik. Ich glaub, im Eckerl hammer immer einen Pfeiler gehabt. Denk, das hammer das gehabt. Autumn Wood, geht bald aus. Denk, wenn du das so machst. Aber wir sollten vielleicht immer nach Alphabet sortieren. Tät ich sagen. Mal geschickter. Do sin mer doch. Ich wollt ja, was wollt ich basteln? Geht doch, gell? Wart mal. Ein Dach muss her. Bei der Kiste, ich brauch noch e paar. Alter, die machen wir in großen Stile. Alter, doch is fertig. Alter, die Blättel doch do, hau ich gleich mal weg. A Roam Lizard. Den Scheiß hab ich dabei. Kann ich mich einnebeln? Jawohl, jetzt stink ich. Jetzt stink ich nach Händel. Und meine Schädel häng ich dann. Oh Gott, den vergessen Schädel. Ich Depp. Das sin ja die für den Boden. Und ich bräucht ja die für die Wänd. Hätt ich gemeint, die sin die gleichen. Und Schädel, wo was is? Hier wollt ich die haben. Na gut. Tu den Scheiß weg. Wird verhorzt. Der Arc Vault, wo soll das sei? Is das aa e Kistn? Store Items. Schon, gell? Aber das Problem is, ich bräuchte einen Bedrock. Wie schaut denn vom Blut aus? Ja, die Slabs sind ja schon fertig. Do sind die Dinger, kann ich die verheizen? Schädel kann ich verheizen. Der Bedrock, wart einmal kurz. Bin ja gleich unten. Siltstone. Und der Bedrock wo? Da herum. Ja, Mister Bedrock, ja, pass auf. Wann soll ich da gleich da Grube nigelung? Machen wir so. Mit die Schaufel packen. Magnetite. Mir wurscht, hau ich weg. Ja, der Kumpel. Und futtis. Bedrock, seht das? Das is auf einmal ein Luxus. Und nächste Station. Erdgeschoss. Dann machst mir du jetzt meinen Ofen. Na toll, Klopperhonig. Super. Oh, Freunde, da bin ich zeitlich. Die Schweine. Die haben mir aufgelauert. Also Höhle, ich brauch mehr Bedrock. Da sind wir den Siltstone, baut er den nicht ab. Freunde, packe Marsch. Aha. Der baut da. An Siltstone, ich geh nicht ab. Ein Mol Joshi. Da war Kohle. Und brauchst Kohle? Und da klimpert er mir spanische Klänge ins Ohr. Bei meiner verzweifelten Suche nach Bedrock. Wo is der Bedrock? Wart einmal. Ballert rein. Ja, Miro. So, frischer 50er. So, da gibt mehr Kohle, gell? Wie viel Schade hat mei Bedrock? 76. So, jetzt fehlen mir meine Steinslabs. Praktisch. Irgendwas fehlt immer. Und mein Plan war ja, das ganze Lager zu bauen. Da hab ich noch nimmi gedacht drauf. Und es gab noch mehr Kohle. Bau die up. Alter, die sin fertig. Das braucht noch. Das hat die Graben da unten. Ein Graben hält sich fit, bis Obsidian auftaucht. Ja, Obsidian. Ah, ja. Ja gut, wenn du weitergrabst, dann findet dauernd was. Aber bumm, jetzt hau ich ab. So komm ich da nie raus. Und dann brauch ich meine Slabs aus Stein. Wart einmal, die bau ich drüben. Ja, bei helllichten Tag. Bau ich da weiter. Meine Dächer hab ich, oder? Und eine Ladung Slabs. Hätt das. Wobei, mach die voll. Die brauchst schon, weißt du? Hey, das läuft schon. So, ich wollt jetzt. Schädel wollt ich auch noch haben. Aber wenn ich bitten darf, nehme ich die richtigen. Die wollt ich haben. Wenn der Platz ist. Schmeiß die weg. So, die Holzslabs sind auch schon wieder fort. Aber die passen schön. Aber wie die passen. Mein Autumnwood, ich weiß schon. Die fehlt mir auch noch. Da hat er ein Lamperl für mich. Erdbeeren provisorisch. Hen zu später Stunde mit der Finsteren. So, dann ballert die jetzt mein Dach auf. Aber 170 klonen die. Vielleicht über Seiten. Was sagt, schaut das gut aus? Passt, oder? Für en Schupfer muss das langen. Moment, wart einmal. Das müssen wir dann verbinden, tät ich sagen. Da baust bei dir her. Da vorne ein kleiner Kiwi, gell?